Menschen ohne deutschen Pass dürfen in Deutschland nicht wählen, wer Deutschland regiert. Trotzdem haben sie Möglichkeiten, sich in Deutschland politisch zu engagieren. Das bedeutet, die Politik in Deutschland mitzugestalten. Ich habe 6 Ideen, wie du dich in Deutschland auch ohne deutschen Pass politisch engagieren kannst. Los geht's! Demonstrieren. In Deutschland hat jeder das Recht darauf, zu demonstrieren. Auch du. Zum Beispiel kannst du gegen Tierversuche demonstrieren. Oder du kannst für Frieden im Iran demonstrieren. Wichtig ist, wenn du unter freiem Himmel demonstrieren möchtest, dann musst du das vorher bei der Versammlungsbehörde anmelden. Dazu gibst du im Internet einfach Versammlungsbehörde und dahinter deine Stadt ein. Wenn du zum Beispiel in Berlin wohnst, wäre das Versammlungsbehörde Berlin. Dann kommst du auf die Seite und kannst deine Demonstration anmelden. Wichtig! Die Anmeldung sieht in jeder Stadt ein bisschen anders aus. Marjan demonstriert jeden Samstag für die Menschenrechte im Iran. Marjan kommt aus dem Iran und lebt seit 2022 in Deutschland. Ich denke, unsere Demonstrationen helfen, damit die Menschen in Deutschland, dass wir für die Rechte der Frauen im Iran kämpfen. Die ganze Welt soll das sehen. Partei beitreten. Wenn du die Politik in Deutschland mitgestalten willst, dann kannst du auch in eine deutsche Partei eintreten. Dazu brauchst du meistens nicht die deutsche Staatsbürgerschaft. In einer Partei kannst du dich zum Beispiel für andere Menschen aus dem Ausland einsetzen. Wichtig! Es kostet meistens Geld, Mitglied in einer Partei zu sein. Ich habe auch ein Video über die Parteien in Deutschland produziert. An Kampagnen teilnehmen. Wenn du eine Partei gefunden hast, die deine Interessen vertritt, dann kannst du an Kampagnen teilnehmen. Das bedeutet, dass du zum Beispiel Plakate deiner Partei in der ganzen Stadt verteilst. So sehen mehr Menschen die Partei und wählen die Partei vielleicht. Allerdings ist das oft eine ehrenamtliche Arbeit. Ehrenamtlich bedeutet, dass du für deine Arbeit kein Geld bekommst. Bürgerhaushalt. In Deutschland gibt es etwa 250 Bürgerhaushalte. Was ist ein Bürgerhaushalt? Bei einem Bürgerhaushalt dürfen die Bürger mitbestimmen, wie die Stadt das Geld der Bürger ausgibt. Bürger sind alle Menschen, die in einem Land leben. In diesem Fall Deutschland. Jeder Bürger kann vorschlagen, für welche Projekte seine Stadt das Geld ausgeben oder sparen soll. Danach können alle Bürger über die Projekte abstimmen. Die Besten kommen dann in die engere Auswahl. Auf der Webseite der Bundeszentrale für politische Bildung siehst du alle Bürgerhaushalte in Deutschland. Ich habe den Link in die Beschreibung geschrieben. Da kannst du nach deiner Stadt suchen und wenn du Glück hast, ist deine Stadt dabei. Dann kannst du schauen, wann der nächste Bürgerhaushalt ist und dein Projekt vorschlagen. In Stuttgart gibt es den Bürgerhaushalt seit 2011. Stuttgart ist eine Stadt im Süden von Deutschland. NASA hat dort beim Bürgerhaushalt 2024 mitgemacht. NASA kommt aus Afghanistan und sitzt im Rollstuhl. Beim Stuttgarter Bürgerhaushalt setzt er sich für barrierefreie Bahnhöfe in Stuttgart ein. Barrierefrei bedeutet in diesem Fall, dass die Bahnhöfe einfacher für Rollstuhlfahrer sein sollen. Das Beste ist darauf, jeder kann beim Bürgerhaushalt teilnehmen oder mitmachen. Zum Beispiel in Syrien oder Afghanistan oder Iran oder Tunesien, da geht es nicht so wie in Deutschland. Und hier geht es jeder, egal woher man hierher kommt und welche Nationalität hat man. Und wenn man in Deutschland lebt und kann man mitmachen, kann man beim Bürgerhaushalt teilnehmen. Voraussetzung ist, dass man ja hier lebt und Bürger ist. Das ist das Wichtigste. Petition einreichen. Wenn du etwas in Deutschland ändern möchtest, dann kannst du auch eine Petition einreichen. Was ist eine Petition?
Eine Petition ist eine Beschwerde oder eine Bitte an die Regierung. Zum Beispiel könntest du sagen, ich möchte, dass auch Ausländer politisch wählen dürfen. Diese Petition kannst du dann starten und an andere versenden. Je mehr Unterschriften du von anderen Menschen sammelst, desto bessere Chancen hast du. Die zuständige Gruppe wird sich deine Petition dann anschauen und darüber entscheiden. Manche Petitionen werden abgelehnt, andere werden akzeptiert. Das Tolle ist, jeder in Deutschland darf eine Petition einreichen. Auch du. Den Link dazu habe ich in die Beschreibung geschrieben. Pro Jahr werden etwa 20.000 Petitionen im Bundestag eingereicht. Auch dazu habe ich ein Video produziert. Beirat werden. Außerdem kannst du in den Beirat deiner Stadt gehen. In dem Wort Beirat steckt das Wort Rat. Deine Aufgabe als Beirat ist es also, Politiker zur Migrationspolitik zu beraten. Das Problem nur, du darfst beraten, aber nicht wählen. Dazu hast du kein eigenes Recht. Nermin kommt aus der Türkei. Heute berät sie die Stadt Stuttgart zu Migration und Integration. Auch wenn sie kein Stimmrecht hat, findet sie, das bringt etwas. Wir haben die Möglichkeit zu zeigen, wir sind auch da. Und klar, dann gibt es halt irgendwelche Sachen zum Abstimmen. Da können wir leider nicht abstimmen, aber nur der Grund, dass wir da sind und auch da uns zeigen können, das ist schon für mich ausreichend. Jetzt möchte ich von dir wissen, hast du noch andere Ideen, wie man sich politisch engagieren kann? Dann schreib es in die Kommentare und teile deine Erfahrungen mit den anderen. Das war's und denk dran, alles wird gut. Bis dann!